Die Ruhr. Einer der abwechslungsreichsten und vielseitigsten Flüsse Deutschlands. Auf 230 Kilometer Länge verbindet sie die idyllische Natur der Mittelgebirgsregion Sauerland mit der kulturellen Vielfalt der Metropole Ruhr. Kurz, 230 Kilometer Erlebnis für jeden Geschmack. Ob Ausgangs- oder Endpunkt der Radtour, die Rheinorange in Duisburg, also dort, wo die Ruhr in den Rhein mündet, ist für viele eine unverzichtbare Station des Ruhrtalradwegs. Nur eine Tagesetappe von Duisburg entfernt liegt das imposante Wohnhaus der Krupp-Dynastie. Metropolen-Flair dagegen in Essen. Die Stadt zeigt Industriekultur am Puls der Zeit. Romantisch ist es in Hattingen. Eine Stadt mit Geschichte und mittelalterlicher Atmosphäre. Ein Highlight der Industriekultur ist der ehemalige Hochofen im Industriemuseum Henrichshütte. Wer auch mal einen Blick unter Tage werfen möchte, ist im Industriemuseum Zeche Nachtigall richtig. Hier, im Wittner Muttental, hat der Ruhrbergbau vor rund 450 Jahren seinen Anfang genommen. Bei der Besichtigung im Stollen wird die Geschichte des schwarzen Goldes wieder lebendig. Nicht weit entfernt, im mittleren Tal der Ruhr, liegt die Burgruine Hartenstein. Bequem erreichbar mit der Fähre. Die Fähre ist ein fester Bestandteil der Hauptroute und ein zentraler Überquerungspunkt der Ruhr. Der Ruhrtalradweg läuft übrigens über weite Strecken direkt am Wasser entlang. Ideal also für alle radelnden Naturliebhaber. Erholung findet man in der historischen Altstadt von Arnsberg. Imposante Schlossruine und Klassizismusviertel inklusive. Gegen die Hektik des Tages bieten auch drei Klöster Orte der Stille und Besinnung. Die ursprüngliche Natur des Arnsberger Waldes schließt dann den eindrucksvollen Spannungsbogen zu der lebendigen Metropole Ruhr. Die Ruhrquelle bei Winterberg. Oft Anfang oder Endstation der Reise. Und mit 674 Metern über dem Wasserspiegel gleichzeitig auch der höchste Punkt. Kilometer Natur, Kultur und Action. In Verbindung mit über 100 Partnerhotels und Restaurants entlang der Strecke. Spannender kann ein Fluss nicht sein.